Schön, dass du heute wieder da bist. Ich hoffe, es geht dir gut und du hast einen ruhigen Moment nur für dich. Heute sprechen wir über Feste und Geschenke. Über kleine Dinge, die viel sagen und über Situationen, in denen man sofort merkt, was jemandem wichtig ist. Der Titel bringt es auf den Punkt. Das kannst du laut sagen. Vielleicht denkst du gerade an ein Fest, vielleicht an ein Geschenk oder an einen Moment, den man nicht vergisst. Nimm dir Zeit, hör zu und geh diesen Weg mit. Alles entwickelt sich Schritt für Schritt. Bevor es weitergeht, schauen wir uns einen Moment aus dem echten Leben an. Ganz ohne Regeln und Erklärungen. Lies mit und lass die Situation auf dich wirken. Es ist nicht wichtig, jedes Wort sofort zu verstehen. Wichtig ist das Gefühl dafür, was hier passiert. Alles andere fügt sich gleich von selbst zusammen. Hast du schon ein Geschenk für deinen Bruder? Noch nicht. Sein Geburtstag ist morgen und ich bin total unsicher. Ich will ihm etwas schenken, das wirklich zu ihm passt. Das kenne ich gut. Letztes Jahr habe ich meiner Mutter etwas ganz Einfaches geschenkt, aber es hat ihr mehr bedeutet als ein teures Geschenk. Ja, manchmal merkt man erst beim Schenken, wie wichtig die Geste ist. Genau. Zu Weihnachten habe ich meinem Vater einen Schal geschenkt und er trägt ihn immer noch. Das sagt alles. Bei Festen geht es nicht nur um Geschenke, sondern darum, dass man jemandem zeigt, ich denke an dich. Das kannst du laut sagen. Ein kleines Geschenk zur richtigen Zeit kann viel mehr sagen als 1000 Worte. Dann weiß ich jetzt, was ich mache. Ich schenke ihm etwas Persönliches, nicht Perfektes, aber Ehrliches. Er wird sich bestimmt freuen. Vielleicht hast du beim Lesen gemerkt, dass einige Wörter immer wieder eine wichtige Rolle spielen. Mach dir keine Sorgen, wenn nicht alles klar war. Genau deshalb schauen wir uns jetzt die wichtigsten Wörter aus der Geschichte an. So verstehst du nicht nur den Dialog besser, sondern kannst diese Wörter später auch selbst benutzen. Geschenk. Etwas, das man einer Person gibt. Beispiel: Ich kaufe ein Geschenk für meine Freundin. Geburtstag. Der Tag, an dem jemand geboren wurde. Beispiel: Heute hat meine Schwester Geburtstag. Einfaches. Etwas, das nicht kompliziert oder teuer ist. Beispiel: Ich habe ein einfaches Geschenk gekauft. Bedeutet. Drückt aus, was etwas heißt oder wie wichtig es ist. Beispiel: Das Geschenk bedeutet mir viel. Wichtig. Etwas, das von großer Bedeutung ist. Beispiel: Familie ist mir sehr wichtig. Ehrliches. Etwas, das wahr und von Herzen kommt. Beispiel: Ich habe ihm ein ehrliches Geschenk gegeben. Jetzt kennst du die Wörter und ihre Bedeutungen. Du bist bereit, sie im Gespräch zu benutzen. Wir machen eine kleine Übung. Die Wörter aus dem Wortschatz sind in der Geschichte wichtig. Deine Aufgabe ist, die Wörter in die Lücken zu schreiben. Keine Sorge, wenn du nicht alle sofort findest. Nimm dir Zeit, lese langsam und wähle das richtige Wort. So lernst du die Wörter besser und siehst, wie man sie im Alltag benutzt. Hast du schon ein Geschenk für deinen Bruder? Noch nicht. Sein Geburtstag ist morgen und ich bin total unsicher. Ich will ihm etwas schenken, das wirklich zu ihm passt. Das kenne ich gut. Letztes Jahr habe ich meiner Mutter etwas ganz Einfaches geschenkt,
aber es hat ihr mehr bedeutet als ein teures Geschenk. Ja, manchmal merkt man erst beim Schenken, wie wichtig die Geste ist. Genau. Das sagt alles. Bei Festen geht es nicht nur um Geschenke, sondern darum, dass man jemandem zeigt, ich denke an dich. Das kannst du laut sagen. Ein kleines Geschenk zur richtigen Zeit kann viel mehr sagen als 1000 Worte. Dann weiß ich jetzt, was ich mache. Ich schenke ihm etwas Persönliches, nicht Perfektes, aber Ehrliches. Er wird sich bestimmt freuen. Klasse! Du hast die Lücken jetzt ausprobiert und die Wörter angewendet. Wenn nicht alles perfekt war, ist das völlig in Ordnung. Nimm dir die Zeit, die Wörter noch einmal anzuschauen und die Übung zu wiederholen. So merkst du sie dir sicher. Gleich schauen wir uns die Grammatik genauer an. In unserer Geschichte tauchen oft Dativ, Possessivartikel und unbestimmte Artikel auf. Keine Sorge, wenn es am Anfang ungewohnt ist. Schritt für Schritt wirst du verstehen, wie man diese Sätze richtig bildet und selbst benutzt. Stell dir vor, du möchtest jemandem ein Geschenk geben. Vielleicht weißt du nicht genau, wem du es geben sollst oder was ihm gefällt. Hier kommt der Dativ als Objekt ins Spiel. Er zeigt, wem etwas passiert oder für wen etwas ist. Wir benutzen auch Possessivartikel wie mein, dein, sein und unbestimmte Artikel wie ein, eine. Sie helfen zu zeigen, wem etwas gehört oder für wen es ist. Wenn Jonas sagt, ich schenke ihm etwas Persönliches, siehst du direkt, wer das Geschenk bekommt. So sind die Sätze klar, einfach und natürlich. Dativ als Objekt. Der Dativ zeigt, wem etwas passiert oder für wen etwas ist. Beispiel aus der Geschichte. Ich schenke ihm etwas Persönliches. Ihm ist der Dativ. Es sagt, wem Jonas etwas schenkt. Possessivartikel im Dativ. Possessivartikel zeigen Besitz oder Beziehung im Dativ. Beispiel: Letztes Jahr habe ich meiner Mutter etwas geschenkt. Meiner Mutter, weiblich Dativ, zeigt, wem das Geschenk gehört oder wer es bekommt. Beispiel: Zu Weihnachten habe ich meinem Vater einen Schal geschenkt. Meinem Vater, männlich Dativ. Unbestimmte Artikel im Dativ. Unbestimmte Artikel wie ein oder eine benutzt man, wenn etwas allgemein oder nicht genau bestimmt ist. Beispiel: Ich schenke einem Freund ein Buch. Schauen wir uns ein paar Beispiele aus der Geschichte an. Beispiel 1. Miriam. Hast du schon ein Geschenk für deinen Bruder? Hier zeigt der Dativ deinen Bruder, wem das Geschenk gedacht ist. Du siehst, wie der Dativ das Ziel der Handlung deutlich macht. Beispiel 2. Jonas. Ich schenke ihm etwas Persönliches, nicht Perfektes, aber Ehrliches. Ihm gleich Dativobjekt. Es zeigt, wer das Geschenk bekommt und macht den Satz klar und verständlich. Beispiel 3. Miriam. Letztes Jahr habe ich meiner Mutter etwas ganz Einfaches geschenkt. Meiner Mutter gleich Dativ plus Possessivartikel. Hier erkennst du, wie Besitz und Empfänger kombiniert werden, damit der Satz richtig klingt.
Diese Beispiele zeigen, dass der Dativ immer den Empfänger oder die betroffene Person angibt und dass Possessivartikel oder unbestimmte Artikel helfen, die Informationen klar zu machen. Jetzt üben wir den Dativ mit Possessiv und unbestimmten Artikeln im Alltag. Wem gibst du normalerweise ein Geschenk zum Geburtstag? Ich gebe meiner Freundin ein Geschenk. Wem hast du gestern geholfen? Ich habe meinem Nachbarn geholfen. Wem schickst du oft Nachrichten? Ich schicke meinem Bruder Nachrichten. Und jetzt bist du dran. Überlege dir eine eigene Situation aus deinem Alltag. Formuliere einen Satz mit Dativ plus Possessivartikel oder unbestimmtem Artikel und schreibe ihn in die Kommentare. Es kann etwas Einfaches sein, wie ein Geschenk, eine Nachricht oder eine kleine Hilfe. So übst du direkt, wie du den Dativ im Alltag richtig verwendest. Jetzt fassen wir alles zusammen. Der Dativ als Objekt zeigt immer, wem etwas passiert oder für wen etwas ist. Das ist sehr wichtig, weil Sätze so klar und verständlich werden und jeder sofort erkennt, wer der Empfänger einer Handlung ist. Wir benutzen Possessivartikel wie mein, dein, sein und auch unbestimmte Artikel wie ein oder eine. Dabei ist besonders wichtig, dass die Endung des Possessivartikels sich nach dem Geschlecht und Dativ des Empfängers richtet, damit alles richtig klingt und man sofort versteht, wer gemeint ist. Für der bekommt der Possessivartikel im Dativ die Endung m. Zum Beispiel: Ich schenke meinem Bruder ein Buch. Hier zeigt meinem, dass der Bruder männlich ist und im Dativ steht. So versteht jeder, wem das Buch gehört. Ebenso kann man sagen: Ich gebe deinem Vater eine Nachricht. Auch hier passt sich deinem an den Dativ und das männliche Nomen an. Für die ändert sich der Possessivartikel im Dativ zu er. Ein Beispiel: Ich gebe meiner Freundin eine Karte. Das Wort meiner zeigt, dass die Freundin weiblich ist und den Dativ erhält. Man erkennt sofort, wer die Empfängerin ist. Ähnlich: Ich schenke deiner Schwester eine Blume. Für das bekommt der Possessivartikel im Dativ ebenfalls die Endung m, genau wie beim männlichen Nomen. Zum Beispiel: Ich schenke meinem Kind ein Spielzeug. Hier zeigt meinem, dass das Kind neutral ist und im Dativ steht. So versteht jeder, wem das Geschenk gehört. Auch ich gebe seinem Haustier etwas zu fressen ist ein weiteres Beispiel, bei dem die Endung m richtig verwendet wird. Toll, dass du bis zum Ende dabei geblieben bist und alles ausprobiert hast. Jetzt, wo du die Wörter und die Grammatik geübt hast, denk daran: Regelmäßiges Wiederholen hilft dir, alles sicher zu behalten. Schau ruhig auch in die vorherigen Lektionen, wenn du etwas auffrischen möchtest. Wenn dir die Lektion gefallen hat, gib einen Like, hinterlasse einen Kommentar und abonniere den Kanal. Teile die Lektion gerne mit Freunden. Gemeinsam macht Lernen noch mehr Spaß. Damit ist dieser Kurs A2.1 abgeschlossen. Ab der nächsten Sitzung starten wir mit dem Kurs A2.2 mit neuen Themen, spannenden Geschichten und vielen praktischen Übungen. Bis bald! Ich freue mich, dich in der nächsten Lektion wiederzusehen.